Die Art und Weise, wie wir produzieren, leben und arbeiten, ist in vielerlei Hinsicht nicht nachhaltig. Es ist Zeit, den Kurs zu ändern und den ökologischen, sozialen und wirtschaftlichen Erfordernissen bezüglich Nachhaltigkeit zu begegnen und mit unseren Ressourcen verantwortungsvoller umzugehen. Hier müssen alle beitragen: Politiker, Politikerinnen, Unternehmen, Führungskräfte, Bürgerinnen und Bürger. Nur so kann die Schweiz ihre Verantwortung übernehmen und einen Beitrag leisten zur Umsetzung des Pariser Abkommens und zu den 17 UN-Zielen für nachhaltige Entwicklung. Il est essentiel que les dirigeants comprennent leur rôle de conduite dans le cadre du travail, de la société, de la politique, pour assurer un développement durable au niveau individuel, organisationnel et sociétal. Passer d'un management traditionnel à un management durable est un processus de changement. Les décideurs doivent défendre des valeurs essentielles, développer les compétences requises et surtout assumer la responsabilité du changement. En tant qu'organisation à but non lucratif active en Suisse depuis plus de 125 ans, l'Association suisse des cadres désire accompagner les managers dans cette transformation. Die Schweiz hat viele Qualitäten, diesen Wandel zu ermöglichen. Ich denke an die Innovationsfähigkeit, ich denke an den Sinn für Vielfalt und Inklusion oder die Fähigkeit, Brücken zu bauen zwischen Generationen, zwischen wirtschaftlichem Handeln und ethischer Verantwortung, zwischen Gegenwart und Zukunft. Wenn wir diese Qualitäten zusammenführen mit einem Fokus für Nachhaltigkeit, dann stärken wir die Schweiz als Chancenland. Aujourd'hui, nous vous invitons à rejoindre l'initiative Sustainable Leaders, lancée en Suisse en collaboration avec la Confédération européenne des cadres. Que voulons-nous initier avec vous à travers cette initiative? Was wir initiieren wollen, ist eine Führungsbewegung, damit Führungskräfte ihre Verantwortung wahrnehmen können für Nachhaltigkeit und einen messbaren Beitrag leisten können in ihren Unternehmen, in ihren Institutionen in Bezug auf folgende Ziele. Einerseits nachhaltige Werte verankern und als Führungskraft Vorbild zu sein. Zweitens Arbeitsbedingungen zu schaffen, die gut sind für Mitarbeitende, nicht nur in Unternehmen, sondern in der gesamten Wertschöpfungskette. Drittens ein Verständnis auch mit ihren Anspruchsgruppen zu entwickeln, was eigentlich nachhaltiges Wirtschaften bedeutet, auch für die Zukunftsfähigkeit der Unternehmen, aber auch für resiliente Geschäftsmodelle, die wir brauchen. Und viertens einen Beitrag für ökologische Nachhaltigkeit zu leisten, den CO2-Ausstoß zu reduzieren. Und das auf individueller Ebene, aber auch auf Unternehmensebene, den ökologischen Fußabdruck zu reduzieren. Concrètement, vous pouvez nous rejoindre dès aujourd'hui en signant la charte Sustainable Leaders. Les signataires de la charte bénéficieront d'un accompagnement dans leur changement managérial. Ils pourront aussi rencontrer des experts du domaine qui pourront leur donner les meilleures pratiques. Ils rencontreront aussi des pionniers qui leur présenteront les succès qui en découlent. Et surtout, ils pourront tisser des liens avec toutes celles et ceux qui s'engagent pour un management durable comme pierre angulaire des entreprises d'aujourd'hui et surtout de demain. Es gibt viele Menschen, die sich für Nachhaltigkeit engagieren. Einer davon ist Nicola Foster, er ist Mitglied der Steuergruppe für Sustainable Leadership. Und wir haben ihn angefragt, diese Leute zu treffen in der ganzen Schweiz. Kommen Sie mit auf diese Reise. Je m'appelle Nicolas Forster, je suis un entrepreneur social. Juste après mes études, j'ai cofondé le Forhaus, le think tank de politique étrangère, où nous avons essayé de donner une nouvelle voix à la jeune génération dans la politique étrangère suisse. Après Forhaus, j'étais un des cofondateurs du Staatslabor. Ce qu'on fait, c'est d'apporter l'innovation dans l'État et l'administration suisse. Depuis quelques semaines, je suis à la tête de la SSUP, la Société suisse d'utilité publique, une organisation qui a été fondée en 1810 et qui, depuis, apporte de nouvelles idées dans la politique sociale. Le leadership durable est fondamental aujourd'hui et c'est pour cette raison que je m'y engage. L'agenda 2030 vise à assurer un développement durable dans le monde entier et aussi en Suisse.
Il s'agit maintenant de travailler ensemble pour une croissance économique compatible avec l'environnement et la société. Pour y arriver, nous devons tous apporter notre contribution, la politique, l'économie, mais aussi la société civile. Nous avons voulu savoir ce qu'en pensent les milieux académiques, politiques et de la société civile. Venez avec nous. Ich bin Politaktivistin und Co-Präsidentin der Operation Libero. Die Operation Libero ist eine politische Bewegung hier in der Schweiz. Uns gibt es seit 2014 und wir setzen uns ein für eine wirtschafts- und gesellschaftsliberale Schweiz und haben in den letzten 6 Jahren bei ganz vielen Abstimmungskampagnen mitmischen. Also ich muss vielleicht zuerst vorne anfangen und sagen, dass die Operation Libero schon seit seiner Gründung für einen ganzheitlichen Liberalismus eingestanden ist. Das heisst für uns zum einen, dass eben gesellschaftsliberale Themen, aber auch wirtschaftsliberale Themen sich gegenseitig bedingen und schon gar nicht sicher ausschließen. Das heisst zum anderen auch, dass die wirtschaftliche Freiheit natürlich auch immer mit einer Verantwortung muss einhergehen, beispielsweise für Mensch und Umwelt. Und darum ist es für mich völlig logisch, dass eine Wirtschaft, die liberal ist, und eine nachhaltige Wirtschaft muss sein. Und ich glaube, in der Schweiz ist man ja immer so ein bisschen versucht, liberal als einfach wirtschaftsliberal zu verstehen. Also Hauptsache der Wirtschaft geht's gut und das ist eigentlich aus unserer Sicht zu kurz gegriffen. Liberalismus muss man immer ganzheitlich verstehen und da gehört das Thema Nachhaltigkeit natürlich absolut dazu. Also ich glaube, die Schweiz könnte ganz grosse Vorreiterrollen übernehmen in sehr vielen Politikbereichen und ich glaube insbesondere auch im Thema Nachhaltigkeit. Oder? Also schlussendlich ist die Schweiz unser Rohstoff, den wir haben, das sind vor allem die Ressourcen, das Know-how, das wir hier haben, unsere exzellenten Strukturen, unser politisches System, das viele Privilegien mit sich bringt, wo wir eigentlich durchaus Möglichkeiten haben, spannende Sachen zu entwickeln, wirklich innovativ zu sein, mit Pioniergeist voranzugehen in vielen Politikbereichen. Und ich würde mir wünschen, dass das in Zukunft wieder mehr so passieren würde. Von Seiten der Schweizer Politik. Auch in der letzten Zeit sind wir in vielen sehr relevanten Politbereichen einfach endet Schlusslicht gewesen. Und ich würde mir da ein mehr Gestaltungswillen wünschen, wirklich auch etwas zu verändern, anstatt einfach nur nachzuziehen, was die anderen machen. Alors en ce qui me concerne, côté Boulot, c'est l'image de la Suisse à l'étranger. La promouvoir, mettre en avant les femmes et les hommes, les idées qui font que ce pays est aussi fort, assurer sa prospérité à travers l'image. Côté privé, c'est une passion pour ce pays, une passion pour ma famille, mon jardin, ma nature, mais aussi pour les institutions qui permettent à ce pays de respecter ses équilibres, de se développer de manière durable. Bon, tout d'abord, la Suisse, c'est la capitale du développement durable. La Genève internationale, c'est là où on pousse en avant ces objectifs. Donc, tout l'appareil diplomatique suisse fait un effort pour que ces objectifs deviennent une réalité. Puis ensuite, il y a le côté la Suisse de l'économie. C'est-à-dire, à côté de nos diplomates, on a nos entrepreneurs. La Suisse est un pays extrêmement ouvert sur le monde, qui a besoin de faire du commerce. Et là, c'est l'ADN de la Suisse qui doit être peut-être un peu plus présent. Nos entreprises doivent être à la hauteur par rapport aux engagements de nos diplomates sur le développement durable. Alors aujourd'hui, je dirais que c'est l'objectif numéro 1, parce que je pense que l'image des nations de demain dépendra de leur capacité à se présenter comme des nations durables. Donc on fait tout ce qu'on peut pour choisir nos clichés et montrer comment est-ce qu'ils prennent en considération le développement durable. Le tourisme, c'est le meilleur exemple. Le tourisme, on a mis en avant la beauté de nos paysages, le luxe de nos hôtels. Aujourd'hui, c'est un peu court. Aujourd'hui, montrer comment est-ce qu'une station se développe de manière durable, de manière à raconter une histoire sur la beauté, mais aussi sur les valeurs qui sont au centre du développement durable. Ça, c'est tout le défi de mon travail aujourd'hui. Ich bin Geschäftsführer von ÖBU, der Schweizer Verband für nachhaltiges Wirtschaften. Mit unseren über 300 Mitgliedern und unser ausgedehntes Ökosystem wollen wir die Schweizer Wirtschaft nachhaltiger machen. Unser Wirkungsmodell ist, dass wenn alle Schweizer Unternehmen nachhaltig sind, dann ist auch die Schweizer Wirtschaft nachhaltig. Ich selber bin Niederländer, seit 2006 in der Schweiz, gelernter Betriebswirt und verheiratet mit 2 Kindern. Ich bin ein sogenannter Spätkonvertierer, das heißt, ich komme aus dem klassischen Management, bin aber dann erst später ins nachhaltige Wirtschaften gekommen, weil ich glaube, dass nur so wir die Zukunft der Generationen, der jetzige und der zukünftige,
und damit auch vom Schweizer Wirtschaft sicherstellen können. Nur wenn ein Unternehmen nachhaltig ist, ist es zukunftsfähig. Und das bedeutet, dass ökologisches, soziales und wirtschaftliches gleichermaßen vertreten sind, sowohl in der Strategie als auch in den Entscheidungsprozessen. Und das fördert natürlich dann das Wohl der zukünftigen Generationen und der Schweizer Wirtschaft. Erstens natürlich unser Zweck ist ja, um den Handabdruck zu vergrößern, sprich Innovatives und Gutes zu tun, anstatt nur Schlechtes zu verringern. Zweiter Punkt ist, dass wir im Personalmanagement Gleichberechtigung und so viel wie möglich Equal Pay auch anwenden. Und last but not least, wir erstellen gerade eine Gemeinwohlbilanz, damit wir auch messen können, wo sind wir gut und wo haben wir Verbesserungspotenzial. J'ai fait mes études à l'université de Saint-Gall, où j'ai étudié le marketing et les ressources humaines. J'ai fait ma thèse de diplôme sur les compétences et j'aime à dire que ça fait plus d'un quart de siècle que je m'intéresse à la place de l'humain dans le monde du travail. J'ai ensuite fait un passage obligé à Zurich avant d'arriver en 2003 à Lausanne, immédiatement à l'université de Lausanne. J'ai dirigé l'executive MBA pour ensuite fonder et diriger le département de formation continue, le Executive Education, d'HEC Lausanne. Et dans ce monde qui s'accélère, où le futur il est de plus en plus incertain, et en particulier parce que j'ai 3 enfants, j'ai fondé le Futures Lab, dont l'objectif est de sonder et d'identifier les tendances qui vont impacter le marché du travail. Si notre monde passe de compliqué à complexe et qu'en plus il accélère, et si le futur est impacté par la convergence des technologies et des innovations et que clairement il ne va pas évoluer de manière linéaire, les institutions académiques se doivent de promouvoir la littératie des futurs, à savoir de permettre aux étudiants, aux jeunes et aux moins jeunes, de développer des compétences d'anticipation et de façonner leur propre avenir. La littératie des futurs, c'est une des compétences clés du XXIe siècle. Pour moi, ça c'est clair. C'est les compétences de fusion, qu'on appelle aussi les fusion skills. Ce que j'entends par là, c'est d'une part de faire fusionner 2 types d'intelligence, donc avoir la compétence de collaborer avec la machine, d'augmenter l'intelligence biologique grâce à l'accès que nous avons à l'intelligence artificielle. Donc c'est réellement collaborer avec la machine et non pas contre ou à côté de la machine. Et deuxièmement, c'est de faire fusionner 2 mondes. C'est avoir la compétence de mener, de diriger, de fédérer dans le monde réel, qu'on appelle le in-life, et évidemment aussi dans le monde virtuel, qu'on appelle le online, pour que le leader, in fine, soit performant dans ce qu'on appelle le on-life. Instaurer un leadership durable, c'est permettre de passer d'une attitude, somme toute, relativement compétitive de win-lose à une attitude beaucoup plus positive de win-win. Et puis, promouvoir le leadership durable, c'est faire évoluer les valeurs. C'est valoriser non pas celui qui gagne, mais celui ou celle qui crée réellement de la valeur ajoutée. Un environnement dans lequel le leadership durable est valorisé, est mis en valeur, il ne va pas offrir des nouveaux outils. Il va repenser ou redéfinir le leadership en le rendant beaucoup plus inclusif et collaboratif. Il ne va pas offrir de nouveaux outils pour atteindre les mêmes objectifs, il va offrir de nouveaux objectifs. Ich war für lange Zeit in der Wirtschaft, in der Verfahrensentwicklung und Produktentwicklung tätig gewesen. Dabei ist mir klar geworden, dass Ökologie in der Wirtschaft ein ganz wichtiges Thema ist. Und das ist der Grund, warum ich für Swiss Clean Tech arbeite. Swiss Clean Tech, das ist der Verband, der sich für die klimataugliche Wirtschaft einsetzt. Für das sind wir auch in Bern in der Politik unterwegs und versuchen, für Nachhaltigkeit zu schaffen. Man muss sich im Klaren sein, die Wirtschaft arbeitet mit bestehenden Infrastrukturen.
diese Infrastrukturen anzupassen und auch alle Leute dazu zu motivieren, dass sie sich für Nachhaltigkeit einsetzen, das braucht logischerweise Zeit. Wir müssen der Politik vermitteln, dass es heute schon viele tragfähige und wirtschaftliche Lösungen für die Nachhaltigkeit in der Wirtschaft aussen gibt. Und natürlich auch, dass das Potenzial für Innovation noch sehr gross ist. Wir sind überzeugt davon, Nachhaltigkeit, das ist die grosse Businesschance im 21. Jahrhundert. Und da brauchen wir immer mehr Leader in der Wirtschaft, die mit uns zusammen sagen, ja, es geht. Ich habe mich schon beruflich an verschiedenen Orten für die Nachhaltigkeit engagiert. Beim Bundesamt für Umwelt BAFU, beim WWF Schweiz und auch in Firmen, die ich selber gegründet habe. Heute arbeite ich bei Sanu Future Learning AG, die im Bereich Bildung und Beratung für die Nachhaltigkeit tätig ist. Die drei verschiedenen Welten, von den Unternehmen, von den Organisationen und auch von der Verwaltung, die interessieren mich und auch wie man die Menschen, die dort aktiv sind, kann zum Handeln bringen, zum Handeln für die Nachhaltigkeit. Sanu ist eine Pionierin in ihrem Bereich. Seit 30 Jahren beraten wir und bilden wir Menschen und Organisationen aus, wie sie sich für die Nachhaltigkeit engagieren und den Veränderungen begegnen, die wichtig sind in diesem Bereich. Führungskräfte müssen Gemeinsinn entwickeln. Zusammen mit ihren Mitarbeitenden müssen sie eine Vision haben, wie es in Zukunft geht, was die Unternehmung will und welchen Sinn sie verfolgen. Sie müssen zusammen eine Perspektive einnehmen auf die Herausforderungen und die Zukunft, die auf ihre Unternehmung wartet. Ebenso müssen Führungskräfte Räume auftun. Räume, wo die Mitarbeitenden Mut entwickeln, wo sie Lösungen finden und wo sie die Werte vorleben können, die Werte, die die Unternehmung prägen, die sie im Alltag mitnehmen. Damit Nachhaltigkeitsfragen in Führungsausbildungen verankert werden, in der ganzen Bildungslandschaft der Schweiz, braucht es vor allem eins, nämlich Leadership. Wir müssen zusammen eine Vision entwickeln, wir müssen Räume schaffen, um neue Aus- und Weiterbildungen zu haben, wir müssen neue Partnerschaften eingehen, wir müssen motivieren und eine Strahlkraft entwickeln, dass alle Institutionen mitkommen und es braucht ein gemeinsames Dach. Diese Initiative bringt all das mit sich. Je possède un doctorat en économie politique que j'ai obtenu à l'Université de Genève en 1994. Le sujet de ma thèse était les politiques environnementales, en particulier les politiques climatiques. Après ma thèse, j'ai fait des recherches et j'ai enseigné dans plusieurs instituts et centres académiques, en Suisse et ailleurs, dans le domaine de la durabilité, de l'environnement et de l'énergie. En 2002, j'ai été nommé professeur à la Haute École de Gestion de Genève. La HEG Genève forme des managers, des entrepreneuses et des entrepreneurs responsables. Pour cette raison, nous avons mis en place un parcours de formation autour de la durabilité qui forme nos étudiants à partir du bachelor jusqu'au master et puis pour terminer au niveau de la formation continue aussi. Oui, absolument. Si on regarde le succès de la formation, en tout cas ces dernières années, la formation est complètement remplie et nous devons même refuser du monde. Il faut rappeler que l'audace en management durable, c'est une formation continue en emploi. Et donc, les gens qui viennent chez nous, c'est parce qu'ils veulent se remettre à jour et apprendre les nouveaux outils qui sont quand même très récents pour mettre en œuvre la durabilité dans les organisations. Je pense qu'il y a deux éléments. Un premier élément, c'est que pour être leader, il faut être rassembleur, charismatique. De ce point de vue, il faut que les étudiants apprennent à travers leurs cours à prendre des responsabilités et qu'ils apprennent aussi à résoudre des problèmes complexes qui sont interliés. Ensuite, deuxième aspect, la durabilité nécessite aussi de connaître des outils qui sont plus techniques. Et donc, il faudra aussi
des cours qui sont plus spécialisés. Alors immédiatement, c'est au niveau de l'échange entre les différentes filières d'études que nous avons pour avoir beaucoup plus d'interdisciplinarité au niveau des filières qui peuvent aussi être très techniques. Et puis ensuite, on aimerait mettre en place un cours sur l'éthique et puis sur la durabilité qui justement touche ces étudiants qui sont dans des matières très techniques comme par exemple l'informatique de gestion, mais là aussi les questions sociales et puis environnementales sont absolument indispensables. Si nous voulons parvenir à un monde plus durable avec l'agenda 2030, on a besoin de leaders passionnés et visionnaires dans les entreprises suisses. Mais comment est-ce qu'on peut devenir encore plus agile? Comment est-ce qu'on peut être innovant comme entreprise et surtout comme PME suisse? Nous sommes allés à la rencontre de leaders passionnants. Venez avec nous. Ich bin gelehrter Schreiner, Holzingenieur und in den Nullerjahren hat mir das Internet den Ärmel eingezogen. Das hat dazu geführt, dass ich mich selbstständig gemacht habe und tolle Leute gefunden habe. Zusammen haben wir eine Firma gegründet. Das ist heute Leib mit knapp 180 Leuten in der Schweiz an 6 Standorten. Das ist faszinierend und ich habe ganz viel gelernt. Und vor einem Jahr bin ich in den Nationalrat gewählt, weil mir die Gesellschaft und die Entwicklung der Gesellschaft extrem interessiert auf allen Ebenen. Nachhaltige Entwicklung hat verschiedene Aspekte, unter anderem das Soziale. Und Agilität, jetzt bei uns verwirklicht mit Selbstorganisation, führt zu viel Selbstbestimmung, zu Freiräumen. Die Leute bei Leib können sich recht gut organisieren, um berufliches und Familienleben vereinbaren, durch das, dass man eben eine andere Organisationsform hat. Das ist ein ganz wichtiger Aspekt in der nachhaltigen Entwicklung. Ich habe den Eindruck, dass die Ziele wirklich an sich kommen und ging mehr Menschen sich denen auch wie verpflichten. Was ich den Eindruck habe, wirklich noch ein bisschen fehlt, ist das Verständnis, dass das etwas bedeutet, dass das konkret bedeutet, dass man etwas machen muss. Das passiert nicht einfach so. Und dort wünschte ich mir mehr Engagement von der Politik und auch von der Wirtschaft. Ich glaube, die meisten Firmen haben heute Glühbirnen ausgewechselt, LED installiert, auf Recyclingpapier gewechselt oder vielleicht sogar das Papier ganz abgeschafft. Aber es dämmert ganze Haufen Menschen, insbesondere Unternehmerinnen und Unternehmer, dass es eigentlich um mehr geht. Dass es darum geht, was ist die Wirkung des eigenen Unternehmens auf die Gesellschaft. Weil schliesslich ist die Wirtschaft ja für uns da, ist sie für die Menschen da. Und ich bin überzeugt, dass in den nächsten Jahren sehr stark wird der Fokus sein bei ganz vielen Firmen, was ist ihr gesellschaftlicher Beitrag zu einer nachhaltigen Entwicklung. Ich bin überzeugt, das wird zu einem Wettbewerbsvorteil und die den Zug verpassen, habe ich das Gefühl, die werden auch ein Geschäft verpassen. Mit 17 Jahren habe ich mich entschlossen, anstatt meine Ausbildung zum Grafiker fertig zu machen, eine Snowboard-Karriere zu beginnen. Ich habe dann kurz darauf doch noch eine Schule abschließen müssen und ein paar Jahre später mein erstes Unternehmen gegründet. Mein zweites Unternehmen habe ich dann im Jahr 2013 an ein internationales Agenturnetzwerk verkauft und bin darauf als Head of Brand und Mitglied der Freitag-Geschäftsleitung zur Freitag-Familie gestoßen. Ich würde Ihnen sagen, dass es nicht um Kosten geht, die zu viel sind, sondern es geht um den Nutzen, der diese Kosten eben auch auslösen wird. Für mich gibt es in jedem Unternehmen Anwendungsbereiche, die in die Kreislaufwirtschaft einzahlen können. Wenn sie nicht heute gesehen werden, dann müssen sie morgen gesehen werden, weil sonst gibt es keine Zukunftsfähigkeit für eigentlich alle Unternehmen. Bei Freitag ist klassische Führungsarbeit passé. Wir haben sämtliche Tätigkeiten in Rollen und Kreise delegiert. Damit wir aber eine klare Ausrichtung auch für die Firma haben, haben wir einen strategischen Prozess, eine strategische Pyramide. Und zuoberst in dieser Pyramide steht der Purpose, der Company Purpose.
Das heißt, es ist eine purpose-getriebene Firma. Alle Mitarbeiter orientieren sich an diesem Purpose. Und darunter folgt dann die Operationalisierung der Projekte. Das heißt, diejenigen Projekte, die nicht zur Strategie passen und nicht in Kreislaufthemen reinpassen, die werden nicht priorisiert, da werden wir nicht investieren. Zukunftsfähigkeit durch das Empowerment und durch auch das Talentmanagement der Mitarbeiter. Menschen werden heute nicht nur durch Profit angezogen, sondern auch durch Purpose, intrinsische Motivation. Die Zukunft zu verändern, ist ein wichtiger Faktor geworden in der klassischen Führungsarbeit. Und deshalb muss man dort Tools und Mittel finden, um diesen Mitarbeitern eben auch das Maximum zu ermöglichen, um die Firmen zukunftsfähig zu machen, kreislauffähig zu machen. Formé aux mathématiques et ensuite après 10 ans dans le secteur privé, travaillant pour des structures internationales et le secteur financier ici en Suisse, j'ai pu en 2007 me donner l'opportunité de mettre toutes ces compétences et toute mon expertise pour un autre projet avec ma société Codétique qui était de conduire des missions de bonne gouvernance et de responsabilité sociale, ce qui était l'opportunité de se mettre en contact avec énormément d'acteurs dans l'écosystème suisse, que ce soit les entreprises, les milieux académiques dans lesquels j'interviens régulièrement, pour amener cette nouvelle théorie de l'économie durable, inclusive, régénératrice. Et puis en 2014, j'ai pu cofonder le mouvement B Corp avec B-Lab en Europe et en Suisse. Et puis depuis, on conduit ces missions d'accompagner ces changements et structurels et ces changements par les entreprises pour répondre aux générations futures. Donc B-Lab a une théorie du changement qui se construit à travers 3 actions majeures. La première, c'est le développement de standards et de normes et d'outils qui permettent d'évaluer la performance sociétale et la performance environnementale, donc qui est gratuit et confidentiel, ouvert à toute organisation qui souhaite les utiliser. La deuxième est une certification que l'on attribue avec un score minimum d'impact positif et des changements juridiques. Et puis la troisième sont des programmes d'engagement que nous construisons dans les différents pays où nous sommes et en Suisse avec le Swiss Triple Impact. Donc le Swiss Triple Impact a été construit autour d'un de nos outils qui s'appelle le SDG Action Manager, qui est un outil concret qui permet de mesurer la contribution d'une entreprise sur les 17 objectifs du développement durable et qui aide l'entreprise à aussi identifier les pistes d'amélioration et les opportunités dans ces différents objectifs-là. La différence avec la certification B Corp, c'est que la marche est moins haute, il y a moins d'obligations. Les entreprises qui sont certifiées doivent changer leur statut juridique, doivent obtenir un score minimum de 80 points sur 200. Là, avec le Swiss Triple Impact, on est dans une démarche d'engagement, de structuration par étapes qui permet en fait d'identifier des plans d'action précis, que ce soit sur sa gouvernance, que ce soit des bénéfices donnés aux collaborateurs ou que ce soit des changements au niveau d'une chaîne d'approvisionnement ou un mode de construction ou de fabrication éco-responsable. Le leadership durable est un élément clé de voûte parce qu'il se construit, selon moi et dans mes expériences de terrain, sur 2 grands axes. Le premier, c'est comment est-ce qu'une transparence peut se mettre en place au sein d'une organisation par rapport à la conduite et donc aux moyens de conduite, mais aussi par rapport à l'information qui est nécessaire. Donc aussi toute la notion de mettre tout le monde à niveau sur la même compréhension des enjeux de l'entreprise et des moyens d'y arriver. Et puis le deuxième, qui est la théorie du changement qu'on a au sein de nos activités, c'est qu'une entreprise, elle ne peut pas gérer ce qu'elle ne peut pas mesurer. Et donc le besoin d'avoir des éléments de pratique mesurables, référencés, standardisés, lui amène en fait un dispositif qui lui permet de répondre de façon transparente et de façon mesurable pour sa conduite interne, mais aussi pour sa conduite externe dans le développement de ses affaires. Ich begleite Sherpany seit 7 Jahren als Verwaltungsratspräsidentin. Mit unserer Meeting-Management-Software unterstützen wir Unternehmen bei der Digitalisierung von ihrem Meetingprozess, von der Agenda bis zur Zusammenarbeit. Meetings sind ein wichtiges Führungsinstrument, werden aber oftmals vernachlässigt, wodurch wertvolle Ressourcen vergeudet werden. Daneben habe ich weitere Verwaltungsratsmandate und investiere als Business Angel in Startups.
Für mich ist wichtig, dass tatsächlich ein Problem nachhaltig gelöst wird. Ich bin nicht interessiert an Gründern, denen ihr einziges Ziel ist, möglichst schnell, möglichst viel Geld zu verdienen. Darum suche ich bei Gründerinnen nach einer Werteschnittmenge. Ich bringe mich als Business Angel persönlich ein und darum muss auch sehr viel stimmen. Ich bin überzeugt, dass die richtigen Werte der grösste Treiber sind für Nachhaltigkeit. Der Verwaltungsrat soll die mitprägen, er soll sie vorleben und er soll sie vor allem auch einfordern. Das heisst, dass bei der Auswahl der Geschäftsleitung darauf zu achten ist, dass auch eine Wertekompatibilität besteht. Wenn der Verwaltungsrat kurzfristigen Gewinn und nicht langfristigen Erfolg belohnt, dann setzt er die falschen Anreize. Nachhaltigkeit braucht Zeit und ein Engagement, das über die operative Geschäftstätigkeit hinausgeht. Das heisst, sie muss in die Unternehmensstrategie einfließen. Und das ist ganz klar der Auftrag vom Verwaltungsrat. Schon als ich ganz klein war, habe ich Projekte gestartet und Unternehmen gegründet. Und für mich war das immer wichtig, unternehmerisch tätig zu sein. Und so habe ich 2007 eine Crowdsourcing-Plattform Atizo gegründet und die dann 2014 erfolgreich verkauft. Im Anschluss habe ich ein Bier produziert, wir haben ein Kochbuch geschrieben und ich habe einen Startup-Podcast produziert. 2016 habe ich dann PowerCoders gestartet. Und das war wirklich ein großes Herzensprojekt von mir. 2016 haben Bettina, meine Frau, und ich PowerCoders gegründet. PowerCoders ist eine Programmierschule und ein Berufsintegrationsprogramm für geflüchtete Menschen. Und der Grund, warum wir es gegründet haben, war eigentlich, es wurde wie offensichtlich, dass hochqualifizierte Flüchtlinge einen Beitrag zur Beseitigung des Fachkräftemangels leisten können. Und wir haben dann gesagt, wir versuchen es einfach mal. Wir sind sehr in der Start-up-Welt unterwegs und haben entschieden, dass wir einfach mal einen Piloten in Bern machen und mal schauen, ob es funktioniert. Und es hat unglaublich gut funktioniert und wir waren überwältigt von der Unterstützung, die wir erhalten haben. Also ich glaube, bei der Wirtschaftlichkeit ist es unglaublich wichtig, dass man Probleme löst. Und wir tun das bei PowerCoders, indem wir auf der einen Seite die IT-Industrie adressieren. Wir helfen aktiv mit, den Fachkräftemangel zu beseitigen. Das hat einen Wert, diese Problemlösung. Und dann zweitens lösen wir das Berufsintegrationsproblem der Kantone. In der Schweiz sind die Kantone für die Berufsintegration von geflüchteten Menschen zuständig. Und auch das hat einen Wert. Und wenn man solche Werte generiert, hat dies auch einen Preis. Und das kreiert dann am Schluss die Wirtschaftlichkeit. Ja, Ungleichheit zwischen Menschen und Ländern ist ein großes Problem. Und wenn man schaut, wie das in den letzten 100 Jahren sich entwickelt hat, dann macht das schon ein bisschen Bauchschmerzen. Und ich denke, wenn wir jetzt schauen, sei es Corona oder sei es die Klimasituation, ich glaube, der einzige Weg, wie wir als Gesellschaft die nötige Resilienz entwickeln können, ist, wenn wir näher zusammenrücken. Deshalb glaube ich, jedes Projekt, das Chancen für Menschen, die benachteiligt sind, kreiert, leistet einen riesen Beitrag, dass wir gemeinsam die Zukunft meistern können. Ich bin gebürtiger Pole. Vor 40 Jahren bin ich aus Polen in der Schweiz eingewandert. Damals haben wir Kriegsrecht in Polen gehabt. Am Anfang habe ich einfach einen Job gemacht, danach habe ich mehrere Unternehmen gegründet. Mein Lieblingsunternehmer ist die HR Campus AG. Wir haben uns auf Personalmanagement spezialisiert und unsere Mission ist die Transformation der Arbeitswelt zu mehr Menschlichkeit. Wir wissen, dass Monokulturen nicht gut sind. Ein Mix ist das Beste, was einem Land passieren kann. Wenn Migranten in die Schweiz kommen, bringen sie Kreativität, Top-Ausbildung und meistens auf Kampfgeist. Wenn die Menschen gezwungen werden, in Knie zu gehen, dann stehen sie wieder auf. Von diesem Kampfgeist, von Kreativität wird auch die Schweizer Wirtschaft profitieren.
Ich habe diese Auszeichnung vor allem wegen meiner Art, wie ich bin, wie ich führe, bekommen. Das Beste ist, wenn man selbst ein Vorbild ist. Und ich appelliere an alle Unternehmer, dass man zuerst den Mensch in einem Mensch findet. Seine Eigenschaften, seine Stärken. Diese Stärken weiter zu fördern, so dass der Mitarbeiter ganz am Morgen, am Zähneputzen, Freude hat jeden Tag an diesem Job. Wenn man das erreicht, da erreicht man auch beste Ergebnisse. Geld kommt von alleine. Comme dirigeant, vous vous posez la question, qu'est-ce que vous pouvez faire pour que votre entreprise soit plus durable? Alors nous vous invitons à rejoindre l'initiative Sustainable Leaders en signant dès maintenant la charte sur le site sustainableleaders.ch. Il est crucial à mes yeux que les responsables de notre économie agissent maintenant. Alors soyez avec nous.